with burning hearts encourage each other as servants of the Lord. We serve side by side, give each other space with love and respect. The wave is the Lord's for us to embrace, in Him is our trust. All nature obey the Lord Jesus Christ. The waves and the wind give Him praise. Our unity and service honor Him. For the world to see and bow down before our King. Catch the wave, it's coming. Ganz ein herzliches guten Morgen und ein Willkommen zum Wegtreff 2021. Wir freuen uns ganz fest, dass ihr hier hergekommen seid, in der FEG Wetzikon und hier mit uns dabei seid. Ihr habt ein volles Programm vor euch, inklusive Tanz und Essen und viele Begegnungsmöglichkeiten. Aber wir begrüßen natürlich auch alle, die beim Livestream dabei sind, weltweit. Freut uns sehr auch, dass ihr dabei seid. Und ja, wir sind gespannt, was Gott macht durch die Zeit. Mein Name ist Kevin Mosimann, ich bin Teil vom Leitungsteam von WEG Schweiz. Und neben mir wäre eigentlich meine Frau, Sharon. Das wäre so geplant gewesen. Wegen einem Todesfall ihrer Familie kann sie leider heute nicht dabei sein. Sie ist aber verbunden mit uns, sendet liebe Grüße, genauso wie das ganze, alle Leute vom WEG-Zentrum, von unserem Immigrantenteam Schweiz. Wir senden alle liebe Grüße an alle, die jetzt bei diesem Livestream zuschauen. Und ich bin der Michael Haller, ich gehöre auch zum Leitungsteam. Ich bin als Missionskind in Kamerun aufgewachsen, durfte eine Ausbildung geniessen hier in der Schweiz. Und nachher einen Ruf habe ich vernommen in die arabische Welt. Und bei diesem Konferenzthema Catch the Wave kommt mir natürlich ein Bauprojekt in den Sinn in meinem Einsatzland Oman. Das hat so ausgesehen wie eine Welle. Und das hat geheißen, The Wave war ein Luxushafen, ein Yachthafen in der Hauptstadt Maskat, wer das mal besuchen. Ich weiss nicht, was euch in den Sinn kommt beim Wort Wave. Also bei mir, Catch the Wave, kommen natürlich auch Erinnerungen auf, wo wir in Südostasien waren, mit der Familie und am Meer waren und das riesig haben genossen. Das war sehr schön. Ich habe voll vergessen, das Mikrofon holen. Und natürlich ist hier auch die ganze Deko so eingerichtet, dass wir ein bisschen daran erinnert werden, Catch the Wave. Wir werden heute eintauchen, wir werden uns mitreißen, wir werden vom Anfänger zum Profi werden. Und hoffentlich wird der Tag auch so sein, dass wir bewegt und verändert werden. Es ist unser Wunsch, dass wir wirklich hören, was Gott sagt und dass wir offen werden für das, was er mit uns vorhat. Michael, würdest du noch beten zum Anfang? Gern. Wir beten gemeinsam. Herr, wir wollen dir Danke sagen für den Tag, den sonnigen Tag, den schönen Tag, den du geschaffen hast. Für die Möglichkeit, dass wir uns hier treffen dürfen. Auch die Möglichkeit vom Livestream, dass Leute zugeschaltet sein können, die nicht hierher kommen können. Danke, Herr, dass wir deine Gegenwart geniessen, dass du versprochen hast, dass du da bist. Und wir wollen dich bitten, dass du doch den Tag gestalten. Wir wollen den Tag dir anlegen und einfach sagen, mach das, was du wünschst. Und wollen uns dir zur Verfügung stellen. Und wir bitten um dein Segen, wir bitten um Eindrücke, wir bitten um ein tieferes Verständnis von deiner Liebe für die Welt, für die ganze Welt. Und wir bitten dich, Herr, dass du doch heute uns zeigst, was wir für einen Platz in dieser Welt einnehmen können. Dass genau der Platz ist, der für uns zugeschnitten ist.
ja, wir wollen von dir hören und wollen von dir Grosses erwarten. Im Namen von Jesus. Amen. Amen. Ja, Lieder gehen um die Welt, auch wie Wellen. Sie kommen und gehen. Ein Beispiel. Habt ihr gewusst, dass das Lied «Du grosser Gott» und dann der Refrain «Dann jauchzt mein Herz» aus Schweden kommt, original? Ein Schwede hat das komponiert. Und es ist dann auf Russland gekommen, auf Deutschland, auf England, auf Indien, auf Afrika und wieder zurück zu uns. Aber jetzt fangen wir mit einem anderen an, den wir auch sehr gut kennen, mit dem albanischen Refrain. Steigt doch mit ein, steht auf, wenn ihr mögt, und singt mit. 1, 2, 3, 4. Ein König voller Pracht, voll Weisheit und voll Macht. Die Schöpfung betet an, die Schöpfung betet an. Er kleidet sich in Licht, das Dunkel hält ihn nicht und flieht, sobald er spricht. Und flieht, sobald er spricht. Combien Dieu est grand, chante-le combien Dieu est grand, et tous verront combien Dieu est grand. Von Anbeginn der Zeit bleibt er derselbe Gott,
bleibt er derselbe Gott. Als Vater, Sohn und Geist, kennt alle Schöpfung preist. Als Löwe und als Lamm, als Löwe und als Lamm. Dio grande Dio, canta che Dio grande Dio, e si vedrà che grande Dio è il nostro Dio. Jesus is his name above all names, worthy of all praise. My heart will sing how great is our God. Jesus is his name, name above all names. He is worthy of all praise. My heart will sing how great is our God. Yalla magana nanyu yalla magana nitnyep tinanucha yalla magana. Das war Wolof in Senegal. So groß ist der Herr, ja du wie du, so groß ist der Herr, oh wie du, so groß ist der Herr, so groß ist der Herr. You are full of grace and truth. You are full of grace and truth, Jalali Yesu. Jalali Yesu. You are full of grace and truth. You are full of grace and truth, Jalali Yesu. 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 You are great and you are good. You are great and you are good, Jalali Yesu. Jalali Yesu. You are great and you are good. You are great and you are good, Jalali Yesu. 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 Jalali Yesu.
making all things new. You're making all things new. Jalali Yesu, Jalali Jalali Yesu. Yesu, Jalali Yesu. Jalali Yesu, Jalali Jalali Yesu. Yesu, Jalali Yesu. Jalali Yesu. Jalali Yesu. Und wir gehen noch in die Türkei miteinander. Isa Messi, Jesus der Messias. İsa Mesih, Tanrı'nın oğlu, yaşam kaynağı. İsa Mesih, Tanrı'nın oğlu, yaşam kaynağı. Senin ismine ellerim kaldırılır ve tüm yüreğimle sana taparım. Senin ismine ellerim kaldırırım ve tüm yüreğimle sana taparım. Jesus Messias, du bist Quelle vom Leben, du bist Gottes Sohn. Jesus Messias, du bist Quelle vom Leben, du bist Gottes Sohn. Ich heb meine Hände auf zu dir in deinem Namen und von ganzem Herzen bete ich dich an. Ich heb meine Hände auf zu dir in deinem Namen und von ganzem Herzen bete ich dich an. Senin ismine ellerim kaldırırım ve tüm yüreğimle sana taparım. Senin ismine ellerim kaldırırım ve tüm yüreğimle sana taparım. Da brister själen ut i lovsangslyd. Och stora Gud, och stora Gud. Da brister själen ut i lovsangslyd. Och stora Gud, och stora Gud. Roho yangu nahi kuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu.
Ganz herzlichen Dank, Elfi und Band, für den inspirierenden Worship. Kulturübergreifend, vielstimmig. Ich bin überzeugt, da hat jede Person irgendwie können in ihrer Herzenssprache mitsingen. Und jetzt darf ich euch unseren Referent vorstellen, den Miguel Cervantes. Ein grosser Name. Es bienvenido, amigo, pastor, hermano. Das ist etwa das Spanisch, das ich beherrsche. Muchas gracias, merci beaucoup. Der Miguel kommt aus Mexiko. Er ist geheiratet mit der Aurore, einer Französin. Und er ist der einzige Mann in der Familie. Sie haben 3 Töchter. Er hat Jus studiert, dann war er 6 Jahre lang als Säcklehrer tätig gewesen. Und dann hat er den Ruf von Gott vernommen und ist ausgereist nach Indien. Dort hat er in den Slums gearbeitet und durfte erleben, wie Gott eine Gemeinde gründet. Und die existiert heute noch. Also unter Leuten in den Slums, speziell Kinder. Er ist dann zurückgekommen nach Europa und da ist er heute der Leiter vom französischen Aussendungszentrum. Er gehört auch zum internationalen Vorstand vom WEC. Und ja, that's all I want to say. Soyez les bienvenus. Herzlich willkommen. Und dann darf ich auch noch vorstellen, die Vicky Fritz. Sie wird den Miguel übersetzen. Sie hat einen Kurzzeiteinsatz gemacht, einmal in Senegal und ist jetzt in der Beratung tätig. Danke vielmals für den Einsatz und ich wünsche euch Gottes Segen. Gracias. Merci beaucoup. Vielen Dank. Je suis très heureux d'être là parmi vous. Ich bin sehr froh, mit euch da zu sein. Je trouve que les organisateurs de cet événement, ils sont très courageux. Die Organisatoren von diesem Event sind sehr mutig, Parce que les français, ce n'est pas ma langue maternelle. weil Französisch ist nicht meine Muttersprache. Et je prie vraiment que vous arrivez à comprendre mon accent. Und ich hoffe wirklich, dass ihr meinen Akzent versteht. Et Dieu était merveilleux avec moi. Gott war wunderbar zu mir. Et je suis devenu chrétien le 17 juin 1997. Ich bin Christ geworden am 17. Juni 1987. C'était vraiment une chose merveilleuse. Es war wirklich etwas Wunderbares. J'étais dans les arts martiaux Ich habe Kampfsport gemacht et Dieu m'a touché très profondément. und Gott hat mich ganz tief berührt. Et à partir de ce temps, je dis, je veux servir Dieu avec tout ce que je suis. Und seitdem wünsche ich mir, Gott wirklich zu dienen mit dem ganzen Herzen. En septembre de cette même année, je suis allé à l'école biblique. Im September 87 bin ich nach der Bibelschule gegangen. Et en décembre de 1997, je prêchais la première fois. Und dann habe ich kurz darauf auch das erste Mal predigen. Ce n'était pas trop bien, mais bon, c'était comme ça. Es war nicht gerade perfekt, aber ja, es ist halt so. Et moi, j'étais vraiment très content. J'ai servi Dieu avec tout mon cœur. Ich war sehr zufrieden und habe Gott dient von ganzem Herzen. Et j'ai travaillé à l'église dans tous les ministères. Und in der Gemeinde habe ich überall mitgeholfen. En même temps, j'ai fait des études de droit. Und gleichzeitig habe ich Rechtsstudium gemacht. Je suis avocat. Ich bin Anwalt. Mais j'ai travaillé comme professeur pendant 6 ans. Und ich habe als Lehrer während 6 Jahren gearbeitet. Même, je suis commencé un petit business pour vendre la glace. Und nebenbei hatte ich noch einen Glassenstand zum Glassen verkaufen. Et j'étais super content. Und ich war einfach zufrieden. J'avais un bon travail. Ich hatte eine gute Arbeit. J'avais mon petit business. Ich hatte da mein kleines Nebenbusiness. J'ai prêché à l'église plus régulièrement. Und ich habe regelmäßig in der Gemeinde predigt. Mais je n'étais pas en paix. Aber irgendwie hatte ich doch keinen Frieden. Il y avait un verset de la Bible qui m'a vraiment fait réfléchir. Ein Bibelvers hat mich sehr fest zum Nachdenken gebracht. C'est Matthieu chapitre 15, verset 16. Matthäus 15, 16. Et Jésus demande à ses disciples, qui suis-je? Und Jesus fragt seine Jünger, wer bin ich? Vous vous souvenez de ce passage? Kennt ihr diesen Abschnitt? Qui suis-je? Wer bin ich?
Et moi, j'ai commencé à me poser la question, qui est Jésus pour moi? Und dann habe ich mir angefangen zu überlegen, wer ist Jesus für mich? Et ces questions-là m'ont énormément fait réfléchir, je n'avais pas la réponse. Und das hat sehr lange hat's mich beschäftigt und habe irgendwie keine Antwort gehabt. Je n'avais pas une réponse profonde. Ich habe keine richtige Antwort gehabt. Et je vais faire un petit parenthèse. Und jetzt mache ich eine Klammer auf. Des fois, Manchmal, pour répondre à ces questions, on doit sortir de notre zone de confort. um solche Fragen zu beantworten, müssen wir aus unserer Komfortzone raus. Les réponses à les questions profondes se trouvent des fois dans les zones au-delà de notre zone de confort. Und manchmal müssen wir wirklich raus aus unserer Komfortzone. Et à l'époque, un missionnaire de la WEC, qui était membre de mon église, Und dann ist ein Missionar von meiner Gemeinde, der auch bei der WEC dabei ist, Mike Burnham, il y a entre vous des personnes qui le connaissent, gewisse unter euch kennen ihn. il m'a dit, Miguel, tu peux aller 3 mois dans un institut biblique qui est à côté, entre la frontière, les États-Unis et le Mexique. Du kannst 3 Monate in den Norden vom Land gehen, an eine Bibelschule. Et je suis allé. Und dann bin ich gegangen. C'était vraiment un très bon moment. Et là-bas, j'ai rencontré un missionnaire qui venait de l'Argentine. Und das war eine gute Zeit gewesen, und dort habe ich einen Missionar aus Argentinien kennengelernt. Merci beaucoup. Et un jour, il a parlé avec nous. Eines Tages hat mit uns geredet. Il nous a dit, quand j'avais 30 ans, j'ai sorti de l'Argentine avec $10 dans ma poche. Als ich 30 war, bin ich mit $10 in den Sack. Il jouait l'accordéon, Hat Akkordeon gespielt. il prêchait de ville en ville, Ist von Stadt zu Stadt gezogen und predigt. et il a dit qu'il avait arrivé en Alaska. Und ist bis auf Alaska gekommen. Et qu'après, il est venu en Europe, et en total, il a voyagé pour le monde pendant 5 ans. Und nachher ist nach Europa gekommen und ist 5 Jahre so herumgereist. Et moi, j'ai douté un petit peu. Und das hat mich schon ein bisschen zum Nachdenken gebracht, habe ein bisschen gezweifelt. Il m'a invité à son appartement, on a vu un thé, Hat mich nachher eingeladen, um einen Tee zu trinken bei ihm daheim. et lui, il m'a montré des photos. Und dann hat mir Fotos gezeigt. Et je l'ai vu. Je l'ai vu dans beaucoup de pays, Und ich habe gesehen, dass in vielen Ländern war. en Asie, en Afrique, en Amérique latine. In Asien, in Afrika, in Südamerika. Et dans ces moments-là, je dis, Seigneur, je veux faire le même. Und dann habe ich gesagt, Gott, ich will das Gleiche machen. Et lui, il s'appelle Eric, il m'a dit, il faut prier d'abord, parce que ce n'est pas un voyage touristique, c'est un voyage pour la mission. Und der Erich, so heisst er, hat gesagt, das ist keine Touristenreise, sondern du musst wirklich beten. Donc, j'ai prié, Und dann habe ich gebetet. et je dis, Seigneur, je veux te servir avec ce que je suis, Gott, ich will dir wirklich dienen mit allem, was ich bin. avec mes faiblesses, avec mes qualités, avec tout mon être. Mit meinen Schwächen, aber auch mit meinen Stärken, einfach mit dem ganzen Wesen. Mais je veux te servir dans un pays très pauvre où les personnes ne te connaissaient pas. Aber ich will dir dienen in einem Land, das sehr arm ist und wo die Menschen dich noch nicht kennen. Maintenant que je vois ça en arrière, j'aurais demandé aussi des belles montagnes, peut-être un lac. Jetzt im Nachhinein hätte ich auch noch gefragt für Berge und schöne See. Mais je ne fais pas ça. Aber dann habe ich das nicht gefragt. Et le lendemain, je me suis réveillé avec l'Inde dans mon cœur. Und am nächsten Morgen bin ich verwacht mit Indien auf dem Herz. Je ne savais rien de l'Inde. Ich habe nichts gekannt über Indien. Et pendant 2 semaines, j'étais dans les citations, dans les combats. Und während 2 Wochen bin ich am hin und her gerissen gewesen. Et dans ces moments-là, j'ai reçu la réponse à ma question. Und nachher habe ich die Antwort bekommen. Je réfléchis à ma prière et je dis, Seigneur, je veux te servir toute ma vie, tu peux prendre tout ce que je suis. Und dann habe ich die Antwort bekommen, ich wollte euch Gott dienen. Et donc je dis, ça veut dire qu'il est mon sauveur et il est aussi mon roi. Und das heisst, er ist mein Herr und auch mein König. Je veux servir mon roi. Ich will euch mein König dienen.
Et donc, j'ai commencé à demander et je trouvais que la WEC au Mexique, il y avait une école de formation pour les missionnaires. Und dann habe ich gesucht und in Mexiko gibt es eine Bibelschule von der WEC. Et je suis allé là-bas, c'est 1 an et demi de formation. Und dann bin ich dort hergegangen, mich weiterbilden. Et c'était un temps très riche et très béni. Und es war sehr eine intensive, aber auch eine gesegnete Zeit gewesen. Là-bas, j'ai rencontré ma femme. Und dort habe ich meine Frau kennengelernt. Elle est française, elle est partie au Mexique en tant que missionnaire. Sie ist Französin und ist nach Mexiko gekommen als Missionarin. Elle est arrivée en 2004 et on s'est rencontrés en 2007. Sie ist im 2004 in Mexiko angekommen und wir haben uns in 2007 kennengelernt. Quand je l'ai vue, je tombais amoureux, mais ça, c'est notre histoire. Und als ich sie gesehen habe, bin ich sofort verliebt gewesen, aber das ist eine andere Geschichte. À la fin de la formation, il y a un voyage au pays de l'appel, ou l'endroit de l'appel. Am Ende von dieser Weiterbildung gibt es eine Reise. Et donc, j'ai commencé à chercher les billets d'avion. Und dann habe ich angefangen, Flugbillette zu suchen. Et la première fois, le prix était $1,500. Und am Anfang war es $1.500 gewesen. La deuxième fois, $1,600. Das zweite Mal, als ich geschaut habe, war es $1.600 gewesen. Et je prie à Dieu. Und ich habe einfach gebetet. Je dis, Seigneur, tu es le Dieu de l'heure et de l'argent, Gott, du bist der Gott vom Geld und vom Gold. mais si tu n'achètes pas les billets maintenant, après, ça va devenir plus cher. Aber wenn ich nicht jetzt das Billett kaufe, wird es teurer. Et quand je devais acheter les billets, les prix étaient $1,800. Und dann, als ich das Billett dann schlussendlich gekauft habe, war es $1.800 gewesen. Il y a quelqu'un qui m'a suggéré d'acheter avec une carte de crédit, Jemand hat mir empfohlen, das mit der Kreditkarte zu kaufen. mais après, il fallait payer aussi les intérêts et tout. Aber dann hat man auch müssen noch die Zinsen zahlen. Et je dis non. Und dann habe ich gesagt, nein. On a parlé, Aurore et moi, et on a dit non. Et les jours où j'ai dit non, et il y a une personne qui est venue visiter l'école. Und am Tag, als ich gesagt habe, nein, das kaufe ich nicht auf Kredit, ist jemand die Schule besuchen. Un Mexicain. Ein Mexikaner. Et pendant toute la matinée, il me regardait très directement. Und den ganzen Morgen hat er mich ganz fest angeschaut, angestarrt. Et à la fin de la journée, il m'a demandé, c'est toi qui veux aller en Inde? Und am Abend kommt er zu mir und sagt, willst du auf Indien gehen? Je dis, oui. Und ich sage, ja, ich will. Il m'a dit, oula, c'est très difficile l'Inde. Hein. Und er sagt mir so, ja, aber es ist ein sehr schwieriges Land. Il y a beaucoup de monde, c'est très chaud, tu tombes malade. Es ist ein Land, wo viele Leute sind, dort wirst du krank. 15-20 minutes, il m'a parlé des choses négatives de l'Inde. Etwa 20 Minuten hat er einfach die negativen Sachen aufgezählt von Indien. À la fin, il m'a dit, mais tu es sûr que tu veux y aller? Und dann am Schluss fragt er, willst du wirklich auf Indien? Et je dis oui. Und ich sage, ja, ich will. Oui, oui. Il m'a dit, je paye ton billet d'avion. Okay, ich zahle dir das Billett für auf Indien. Il est parti. Und dann ist er gegangen. Et il y a des amis qui sont venus, il m'a dit, qu'est-ce qu'il a dit? Und dann sind Freunde gekommen und gefragt, was hat er dir gesagt? Je dis, qu'il paye mon billet d'avion. Er zahlt mir das Billett für auf Indien. Il m'a dit, et tu n'es pas content? Und du bist nicht zufrieden? Je dis non. Und ich habe gesagt, nein. Jamais, aucune personne m'a donné $1,800 la première fois qu'il m'a regardé, qu'il m'a vu. Niemand hat mir einfach so $1.800 gegeben, als er mich zuerst mal angeschaut hat. Il m'a dit, appelle-moi dans une semaine. Et je préparais mon numéro de compte bancaire. Und dann habe ich mein Bankkonto vorbereitet. Je l'appelais, il m'a dit, écoute, je veux payer ton billet d'avion, prends ça comme une direction de Dieu pour ta vie. Und er hat einfach gesagt, das Geld ist wirklich als Geschenk, um zu zeigen, dass Gott dich dorthin schicken will. Et lui, il a payé $1,800 pour mon billet d'avion. Und er hat echt $1.800 gezahlt. Et je suis allé en Inde. Und dann bin ich auf Indien gegangen, 2007. im 2007. Mon couleur de peau, c'est pareil à les Indiens, n'est-ce pas? Meine Hautfarbe ist fast gleich wie die der Inder. Et nous, les Mexicains, on aime bien la nourriture épicée. Und wir haben gerne, wenn es scharf ist. Et j'ai appris 2 mots, Und ich habe 2 Wörter gelernt. Acha et Namaste. Dann habe ich 2 Wörter gelernt, Acha und Namaste. Namaste. Acha, acha, acha. Je suis allé 3 mois et c'était vraiment un temps merveilleux pour moi.
Und ich war dort 3 Monate und es war wirklich eine wunderbare Zeit. À l'époque, je ne parlais pas anglais, je ne parlais pas hindi, Dann habe ich noch kein Englisch und kein Hindi geredet. et je fais que des nettoyages. Und ich habe nur geputzt. Je fais aussi la vaisselle, Ich habe abgewaschen, j'ai joué avec les enfants, j'ai fait une piñata, ich habe mit den Kindern gespielt, Pinata gemacht et j'avais pu pendant 3 mois. und ich habe Flöcke gehabt. Und Läuse auch noch, ja, genau. Et ces temps là-bas a changé ma vie. Aber die Zeit hat mein Leben verändert. J'étais sûr de vouloir rester là-bas pour toute ma vie. Und ich wusste, ich will dort bleiben für das ganze Leben. Et moi, je dis, avant, j'étais dans les arts martiaux, je suis ceinture noire en kung fu. Maintenant, c'est pas évident. Also vorher habe ich eben Kampfsport gemacht und war sehr gut gewesen. Et même, j'ai donné des classes de défense personnelle aux femmes à Delhi en sari. Und in Delhi hat er Selbstverteidigungskurse geben den Frauen. C'était une expérience. Hein? Das war wirklich eine Erfahrung. J'ai enseigné aussi les enfants. Er hat auch den Kinderkurse gegeben. Même, j'ai monté dans un éléphant. Und er hat auch auf einen Elefant reiten. J'ai vraiment j'ai trouvé les plans de Dieu pour ma vie. Ich habe wirklich Gottes Plan gefunden für mein Leben. J'avais la conviction de que Dieu voudrait que je serve en Inde. Und ich hatte die Überzeugung, dass Gott will, dass ich ihn dort diene. J'ai retourné à mon pays. Dann bin ich zurück auf Mexiko. J'ai parlé avec Aurore, ma femme. Dann habe ich mit Aurore geredet, mit ihrer Frau. Je dis, Aurore, tu es la femme la plus jolie que moi j'ai jamais rencontrée dans ma vie. Aurore, du bist die schönste Frau, die ich je getroffen habe. Tu as plus de les qualités pour lesquelles je suis en train de prier. Und du hast genau die Sachen, die ich brauche, die Qualité. Qualitäten, die Begabungen. Moi je dis, mais Dieu m'appelait à servir en Inde. Aber Gott hat mich gerufen, ihn in Indien zu dienen. Si tu ne veux pas aller avec moi, je ne peux pas te marier. Aber wenn du nicht willst, nach Indien kommen, dann kann ich dich auch nicht heiraten. Et elle m'a répondu, Und dann hat sie mir geantwortet. Miguel, je pense que j'ai la conviction que tu vas devenir mon mari. Gott hat mir gesagt, dass du mein Mann wirst werden. Mais si tu veux ouvrir un bureau en tant qu'avocat, faire de l'argent en tant qu'avocat, je ne veux pas te marier. Aber wenn du willst, Anwalt werden und ein Büro aufmachen willst, dann möchte ich dich nicht heiraten. Mais si tu veux servir Dieu toute ta vie, je veux te suivre, n'importe pas, Dieu va t'envoyer. Aber wenn du Gott willst dienen, dein ganze Leben lang, dann komme ich mit dir. Yes! Et nous nous sommes mariés de l'année 2008. Und dann haben wir geheiratet im 2008. Et je pensais qu'on va partir immédiatement pour l'Inde. Und ich habe gedacht, wir gehen sofort nach Indien. Mais Dieu avait des autres plans. Aber Gott hat andere Pläne gehabt. Et on devait rester au Mexique. Und dann sind wir noch in Mexiko geblieben. Et 20 jours après notre mariage, j'ai pris la responsabilité d'une petite église de 12 personnes. 20 Tage nach der Hochzeit habe ich die Verantwortung übernommen von einer kleinen Kirche, 12 Mitglieder. On a resté 4 ans là-bas. Wir sind dort 4 Jahre geblieben. Et après 4 ans, l'église est devenue 150 personnes. Und nach 4 Jahren ist die Kirche gewachsen auf 150 Mitglieder. C'était vraiment un temps béni. J'ai appris beaucoup de choses. Das war wirklich eine gesegnete Zeit und habe sehr viel gelernt. On a travaillé dans beaucoup d'évangélisation à la rue. Wir haben viel auf der Straße evangelisiert. Et elle est ma femme. Das ist meine Frau. Ça, c'est moi. Das bin ich. Et ça, c'est une court terme de la France. Das ist eine Kurzzeiterin. Mais on a beaucoup travaillé avec les enfants. C'était vraiment un temps béni, richement. Wir haben auch viel mit Kindern arbeiten. Das war wirklich eine gesegnete Arbeit. Et avec cette église, on a commencé des implantations d'églises dans les montagnes au Mexique. Und mit dieser Gemeinde haben wir nachher auch angefangen, Gemeindebau zu machen in den Bergen von Mexiko. Et on a vu la bénédiction de Dieu dans ces endroits. Und dort haben wir auch den Segen von Gott gesehen in diesen Bergen. Aussi avec les jeunes. Et c'était vraiment un temps très, très
bénie pour moi. auch mit Jungen. Und das war wirklich ja, sehr gesegnete Zeit gewesen. Pour moi, c'est plus facile de prêcher en espagnol. Für mich ist es einfach, auf Spanisch zu predigen. Et j'étais très confortable. Und das ist mir gut gelegen. Mais c'était ma femme qui m'a rappelé Dieu t'appelait à aller en Inde. Und dann hat meine Frau mich daran erinnert, Gott hat sie nach Indien gerufen. Et en 2012, on a parti et on est arrivé, et on est arrivé à Delhi. Und im 2012 sind wir nach Delhi gekommen. Et ça, c'est la fenêtre de notre appartement. Das ist das Fenster von unserer Wohnung. Il y avait un bâtiment à droite, un bâtiment à gauche, un bâtiment derrière. Il y avait une seule fenêtre. Und es hat Häuser links, rechts, vorne und einfach ein Fenster gehabt. On est arrivé le mois de juin. Wir sind im Juni angekommen. La température était 49-50 degrés. So um die 49, 50 Grad war es dann. Ça, c'est ma deuxième fille. Das ist meine zweite Tochter. On devait des fois, les matins, tôt les matins, on prenait l'eau dedans pour que les enfants pouvaient se rafraîchir. Am Morgen früh haben wir Wasser genommen, damit sich die Kinder abkühlen konnten. Et je veux dire que jamais mes filles sont plaindre de ce temps. Und meine Töchter haben sich nie beklagt über das Wetter. Et on a retourné au même ministère où j'ai servi en 2007. Und ich konnte zurückgehen, dort wo ich war, im 2007. C'était un ministère parmi les enfants de la rue. Und es war etwas Strassenarbeit mit den Kindern. Et c'était un temps vraiment, vraiment de beaucoup de bénédictions. Und das war auch eine sehr gesegnete Zeit gewesen. Ce ministère avait commencé 7 ans avant Das hat angefangen vor 7 Jahren, das Projekt. pour 3 filles célibataires. Avec 3 filles célibataires. Avec 3 filles Mit célibataires. 3 ledigen Frauen. Et elle avait fait vraiment un travail merveilleux. Die haben wirklich sehr gute Arbeit gemacht. Et donc, quand nous sommes arrivés, les terrains étaient prêts. Und wo wir gekommen sind, ist einfach, ist alles bereit gewesen. Et on a démarré une église Und dort haben wir eine Gemeinde gestartet. avec l'aide de notre église en Inde. Avec l'aide d'une église en Inde. Und dort haben wir wirklich auch die Hilfe von der Kirche in Indien. Et je pensais que je veux rester là-bas toute ma vie. Und ich habe gedacht, dort bleibe ich mein ganzes Leben lang. J'étais vraiment content. Und ich habe mich wirklich wohl gefühlt. Mais les choses ont changé. Aber die Sachen haben sich verändert. Et en 2015, on a rentré en Europe. Und im 2015 sind wir zurück nach Europa. Mais je vous raconte tout ça Aber ich erzähle euch das alles, parce que les choses les plus importantes pour moi, c'était répondre à cette question. weil das Wichtigste für mich war, diese Frage zu beantworten. Qui est Jésus pour moi? Wer ist Jesus für dich? Qui est Jésus pour toi? Wer ist Jesus für dich? Et si nous prenons ces réponses sérieusement, Und wenn wir das wirklich sehr ernst nehmen, nous allons vivre d'accord à ces questions. und dann werden wir auch dementsprechend leben. Je ne regretterai jamais la décision que j'ai prise. Und ich bereue es nie, die Entscheidung, die ich getroffen habe. Chaque matin, quand je me lève, chaque matin, quand je dois aller au travail, Jeden Morgen, wenn ich aufstehe, wenn ich zur Arbeit gehe, je suis vraiment motivé bin ich wirklich motiviert, begeistert. parce que je connais la réponse à ces questions. Weil ich die Antwort weiss auf die Frage. Sorry. Que le Seigneur vous bénisse. Gott segne euch. Merci. Comme j'ai dit avant, So wie ich es vorher gesagt habe, j'étais dans les arts martiaux. bin ich in der Kampfsport gewesen. Mon père, il était alcoolique Mein Vater war Alkoholiker gewesen. et j'avais beaucoup de colère et amertume dans mon cœur. Ich hatte sehr viel Bitterkeit und auch sehr viel Wut in mir drin. Et par la grâce de Dieu, Dieu m'a sauvé. Aber durch Gottes Gnade hat er mich errettet. Mais quand j'ai commencé à lire la Bible,
Als ich angefangen habe, Bibel zu lesen, j'étais très intéressé dans les passages de l'Ancien Testament. bin ich sehr am Alten Testament interessiert gewesen. Les passages qui parlaient les batailles de David, de tous ces passages assez violents. All die Teile, die ziemlich gewaltvoll sind, wo Krieg ist. J'aime toute la Bible, hein, mais dans ces temps, c'était comme ça. Ich habe inzwischen die ganze Bibel gelesen, aber dann habe ich mir wirklich eine Leidenschaft für das Alte Testament. Et dans le deuxième livre de Samuel, il y a un chapitre où il parle des guerriers de David. Und im 2. Samuel wird wirklich von den Kämpfern von David geredet. Il y a beaucoup de choses. David avait des guerriers assez impressionnants. Und David hat wirklich starke Kämpfer gehabt mit sich. Et quand j'ai commencé à lire ces passages, Und als ich den Text gelesen habe, j'ai tombé sur les passages des chapitres 23, versets 14 au 17. und dann bin ich im 2. Samuel auf Kapitel 23, 14 bis 17 gekommen. Et Dieu a vraiment parlé à ma vie. Und dort hat Gott wirklich zu mir geredet. Merci. Et le passage dit que David était à l'heure dehors de la forteresse. Und David war außerhalb von der Burg gewesen, Parce qu'il y avait une garnison des Philistins qui était dans la ville. weil die Philister in der Stadt drin waren. Les rois, David ne pouvait pas entrer à ces villes, dans la ville, Der David hat nicht in die Stadt reingehen, parce que l'ennemi était là-bas. weil der Feind ist dort war. Et Bethléem, c'était sa ville de naissance. Und Bethlehem war ja seine Geburtsstadt gewesen. Et dans le verset 15, il dit, et pris d'un soudain désir, David demanda, Und im Vers 15 steht, dass David plötzlich Verlangen hatte, qui me fera boire de l'eau de la citerne qui se trouve à la porte de Bethléem? wer bringt mir Wasser von der Zisterne von Bethlehem? Pris d'un soudain désir. Plötzlich hat das Verlangen nach Wasser. Je ne sais pas si ça déjà vous arrivé. Ich weiß nicht, ob das euch schon mal passiert ist. Des fois, en tant que Mexicain, je me réveille le matin Manchmal, wenn ich verwache am Morgen, et j'ai envie de vraiment manger un taco. habe ich wirklich Lust, ein Taco zu essen. Je rêve de la nourriture mexicaine des fois. Ich träume von mexikanischem Essen. Désolé, mais je comprends très bien ce que les rois David avaient dans ces moments-là. Und ich verstehe sehr gut, was der David dann verspürt hat. Même maintenant, je commence à imaginer ça mieux. Voilà. Sogar jetzt stelle ich das mir vor. Et dans ces moments-là, David, il va partager ça publiquement. Und David hat es einfach geteilt. Il a dit devant toutes les personnes qui étaient autour de lui, Er hat einfach allen um sich herum gesagt, qui me fera boire de l'eau de la citerne qui se trouve à la porte de Bethléem. wer bringt mir Wasser von dem Tor bei Bethlehem? Qui est Jésus pour toi? Wer ist Jesus für dich? Qui est Dieu pour toi? Wer ist Gott für dich? Si Jésus est Dieu et notre roi, les désirs du roi sont des choses très sérieuses. Wenn Gott und Jesus die König sind, dann sind das wirklich wichtige Sachen, was er verlangt. Peut-être désirer un verre d'eau de cette ville, c'est quelque chose de petit. Vielleicht ein Glas Wasser zu verlangen, ist etwas Kleines. Mais si c'est le roi qui a ce désir, c'est une chose importante. Aber wenn das der König verlangt, ist es etwas Wichtiges. Il a exprimé ça devant tout le monde, Er hat es befohlen oder gesagt, mais seulement trois ont réagi. aber nur 3 haben darauf reagiert. Le verset 16 dit, alors ces trois vaillants, Und im Vers 16 steht, die 3 Helden, ces trois vaillants hommes pénétrèrent de force dans les camps des Philistins
et puisent de l'eau dans les citernes qui se trouvent à la porte de Bethléem. Da drangen die 3 Helden in das Herrenlager der Philister ein und schöpften Wasser aus der Zisterne von Bethlehem. Wow. J'aime beaucoup que la Bible ne nous donne pas beaucoup de détails, Ich liebe es, dass die Bibel nicht so viele Details gibt. parce que nous pouvons imaginer des choses. Und so können wir uns das vorstellen. Quand on continue à lire les versets, Und wenn wir weiterlesen, nous pouvons nous rendre compte que les 3 guerriers avaient réussi. und dann merken wir, dass die 3 Kämpfer wirklich Helden sind. Mais la Bible ne nous donne pas trop de détails. Aber wir wissen nicht allzu viel. Donc, nous pouvons imaginer les scènes. Wir können uns diese Szene vorstellen. J'imagine le roi David qui est en train de parler et qui dit j'ai envie un verre d'eau de Bethléem. Und ich stelle mir vor, dass der David sagt, ich hätte gerne ein Wasser von dort, Bethlehem. Je vais faire un petit parenthèse. Ich mache eine Klammer auf. L'eau change un petit peu de goût d'endroit en endroit. Hein? Das Wasser tut ja ein bisschen anders schmecken von Ort zu Ort. Vous avez noté ça? Habt ihr das schon mal gemerkt? Donc, je comprends bien David. Et donc, David va dire ça, et les 3 guerriers, ils vont se regarder discrètement. Und der David hat den Wunsch geäußert und die 3 Helden schauen sich an, ganz diskret. Et j'imagine qu'un des 3 a dit on y va. Und einer von den 3 hat sich gesagt, so, komm, wir gehen jetzt. Et j'imagine, la Bible ne donne pas de détails, mais j'imagine qu'ils ont pris ses cheveux et qu'ils sont arrivés avec ses épées à Bethléem. Und ich stelle mir vor, dass sie in die Stadt hineingegangen von Bethlehem mit ihrem Schwert. Et il y avait une bataille, Und un dass combat. sie wirklich müssen kämpfen. Et les Philistins ont sorti les armes aussi. Und die Philister haben sicher auch ihre Waffen vorgenommen. Et au milieu de la bataille, il y avait quelqu'un qui a pris un verre d'eau. Und mitten in diesem Kampf hat jemand ein Glas Wasser genommen. Peut-être quelqu'un était blessé. Vielleicht ist jemand verletzt worden. Et après qu'ils ont pris l'eau, Und nachdem sie das Wasser genommen haben, ils sont repartis. sind sie wieder gegangen. Et j'ai même imaginé les Philistins. Und stellt euch mal die Philister vor. Imaginez un Philistin qui dit qu'est-ce qui s'est passé? Der Philister fragt sich, was ist hier passiert? L'autre va dire je ne sais pas, les guerriers de David sont venus ici nous combattre. Ich weiß nicht, was passiert ist, aber dass euch 3 Kämpfer kommen. Ja. Qu'est-ce ont pris? Quelles choses ont pris les 3? Was haben sie gehabt? Ils ont pris de l'argent, Haben sie uns Geld gestohlen? de l'or, Gold gestohlen? des cheveux. Ross? Et quelqu'un va dire ils ont pris un verre d'eau. Nein, sie haben einfach ein Glas Wasser geholt. Non mais sérieux? Also wirklich, nur ein Glas Wasser. On a fait tout ça pour un verre d'eau? Haben wir das alles gemacht, nur für ein Glas Wasser? Oui. Ja. Et j'imagine les 3 guerriers qui arrivent devant David. Und die 3 Helden sind vor David gekommen. Le verset dit, puis il apportait et l'a présenté à David, mais il refusa à les boire. Und dann haben sie den Becher gebracht mit Wasser, aber David hat es abgelehnt. Imaginez ça, les 3 qui arrivent blessés, fatigués devant David. Und stellt euch vor, die 3, die vor David kommen, ganz müde von diesem Kampf. Et David dit, non, je ne le vois pas. Und der David sagt, nein, das trinke ich nicht. Oh mince. Oh nein, Qui est Dieu pour toi? wer ist Gott für dich? Qui est Jésus pour toi? Wer ist Jesus für dich? Parce que si Jésus est vraiment notre roi, Wenn Jesus wirklich der König ist, même les plus petits des désirs est important. sogar sein kleinster Wunsch ist wichtig. Satisfaire les désirs du roi, même on peut mettre notre vie en péril.
einfach dem König seinen Wunsch zu erfüllen, auch wenn man sein eigenes Leben muss hingeben muss. Je veux faire un petit parenthèse. Ich mache Klammern auf. Après que je suis reçu Jésus comme mon Seigneur et Sauveur, Dann, als ich Gott habe angenommen als Retter, j'ai rentré à nouveau à la maison de mes parents bin ich wieder zurück zu meinen Eltern pour partager la bonne nouvelle avec eux. und wollte mit ihnen die gute Nachricht teilen. J'ai partagé avec ma sœur, qui est 3 ans plus jeune que moi, Ich habe es meiner Schwester erzählt, die 3 Jahre jünger ist als ich. et elle a accepté Jésus. Und sie hat auch Gott angenommen. Nous les deux, on a partagé avec ma mère et elle aussi est devenue chrétienne. Und dann haben wir mit meiner Mutter geredet und sie hat auch Jesus angenommen. Et nous les trois, on a partagé avec mon père et lui ici, il est devenu chrétien. Und dann haben wir mit meinem Vater geredet und er hat dann auch Gott angenommen in seinem Leben. Ils se sont baptisés tous ensemble, Sie haben sich alle gleichzeitig taufen, tout ça dans une période de 2 ans. innerhalb von 2 Jahren. Et mon père, il était un jeune chrétien. Il était chrétien, mais pas depuis longtemps. Und mein Vater war ein junger Christ gewesen. Et je suis arrivé devant mon père. Und dann bin ich vor meinem Vater getreten. Et je dis, papa, je dois te partager une nouvelle. Und dann bin ich zu meinem Vater gegangen und gesagt, ich muss dir etwas mitteilen. Je dis, Dieu m'a appelé pour devenir missionnaire. Gott hat mich gerufen, damit ich Missionar werde. Et mon père m'a dit, mais c'est quoi ça un missionnaire? Und mein Vater hat gefragt, was ist das, ein Missionar? Je dis, c'est quelqu'un qui va aller dans une autre culture pour parler de la bonne nouvelle. Und ich antwortet, das ist jemand, der in ein anderes Land geht und von Gott erzählt dort. Il m'a dit, donc ça veut dire que tu vas voyager. Und dann hat er gesagt, ja, aber dann gehst du reisen? Je dis, oui. Und dann habe ich geantwortet, ja. Il me dit, où tu vas aller? Und wo willst du hergehen? Je dis, Dieu m'a appelé à aller en Inde. Gott hat mich gerufen, nach Indien zu gehen. Et mon père m'a dit, mais ça, c'est pas pratique. Und dann hat mein Vater gesagt, das ist aber nicht so praktisch. Ça, ce n'est pas logique. Es ist doch nicht logisch. Tu ne parles pas la langue. Du redest nicht einmal die Sprache. Il y a des personnes dans ces pays qui peuvent faire ton travail mieux que toi. Es gibt Leute in diesem Land, die die Arbeit besser können tun als du. Je dis, je pense que oui, mais Dieu m'a appelé à moi pour aller là-bas. Das kann schon sein, aber Gott hat mich wirklich gerufen, dorthin zu gehen. Il m'a dit, combien tu vas gagner? Und wie viel willst du verdienen? Combien c'est le salaire d'un missionnaire? Wie viel ist der Lohn von einem Missionar? Je dis, bon, écoute, Naja, en fait, c'est mon église, c'est la famille, c'est les amis qui vont soutenir mon ministère. und ja, das wird die Kirche sein, meine Familie, einfach Freunde, die mich werden unterstützen. Je veux jamais oublier les regards de mon père. Und ich werde nie vergessen, was er für einen Blick hatte, mein Vater. Mon père m'a dit, tu vas mendier l'argent? Du willst für Geld betteln. Tu n'as pas honte. Schämst du dich nicht? Tu es un avocat, tu peux travailler, tu peux envoyer 2-3 personnes à ta place. Tu vas mendier l'argent? Und er sagt so, ja, aber du bist doch Anwalt, du kannst doch 2-3 andere schicken, die für dich das machen können. Je dis, en fait, non, parce que je suis à la WEC, et à la WEC, on ne demande pas l'argent. Und dann habe ich gesagt, nein, ich bin der Weg, frage mich nicht für Geld. Mon père m'a dit, écoute, la WEC, c'est une secte. Und dann hat mein Vater gesagt, ja, aber der Weg, das ist eine Sekte. Je dis, parce que si tu dois travailler et tu n'as pas un salaire, en plus tu dois payer, ça, c'est pas logique. Das ist doch einfach komisch, wenn du musst arbeiten, aber du bekommst keinen Lohn, etwas stimmt dort einfach nicht. Le roi a un désir. Der König hat einen Wunsch. Et si nous prenons en sérieux les désirs de notre roi, on doit agir. Und wenn Gott den Wunsch hat, dass wir müssen gehen, dann müssen wir ihm folgen. Mon père s'est énormément énervé contre moi. Mein Vater war sehr wütend auf mich. Et donc, pendant 2 semaines, je ne pouvais pas parler avec lui. Und während 2 Wochen konnte ich nicht mehr mit ihm reden. Et après, il m'a appelé. Und dann hat er mich gerufen. Il m'a dit, tu peux partir, mais marié.
Du kannst gehen, aber du musst verheiratet sein. Parce qu'il connaît que les familles mexicaines ne veulent pas laisser partir leur fille. Leur fille. Weil weiss, dass die Mexikaner ihren Sohn nicht ziehen. Mais je me suis engagé avec une missionnaire, donc on a parti ensemble. Aber zum Glück kann ich mich verheiraten mit einer Missionarin, darum haben wir gehen. Qu'est-ce que David a fait avec l'eau que les 3 guerriers l'ont apportée? Was hat der David gemacht mit dem Wasser, das die Helden gebracht haben? La parole de Dieu dit qu'il versa l'eau comme une offrande à l'Éternel. Und in der Bibel lesen wir, dass das als Trankopfer vor Gott hat ausgelehrt. Il dit certainement, Éternel, je ne veux pas faire cela. Pourrais-je boire le sang de ces hommes qui sont partis au péril de leur vie? Ist es nicht das Blut der Männer, die um ihr Leben hingegangen sind? Und er wollte es nicht dringend da, das haben die 3 Helden getan. Il a pris ces petites actions, il a pris ces petits verres d'eau Er hat das kleine Glas genommen et il a transformé ça dans une offrande à Dieu. und er hat es als Opfer hingegeben an Gott. Un petit verre d'eau était devenu une offrande à Dieu. Und das kleine Opfer ist ein grosses Opfer geworden für Gott. Et le verset qui m'a énormément bouleversé, et c'est le verset 17, dit « Voilà ce que firent ces 3 vaillants hommes. » Und im Vers 17 steht, das haben die 3 Helden getan. Et je veux vous expliquer pourquoi ça m'a bouleversé. Und ich wollte euch sagen, wieso das mich das hat berührt. Ces 3 hommes étaient prêts à mourir pour accomplir un désir du roi David. Die 3 Helden waren bereit zu sterben für den Wunsch sehr viel vom König David. Mais David, c'était un homme comme nous, Aber der David war ein Mensch wie du und ich. avec des faiblesses, avec des fautes, avec des péchés. Er hat auch Fehler begangen, er hat auch gesündigt. Et malgré ça, les 3 hommes étaient prêts à mourir pour les désirs du roi. Und trotzdem wollten die 3 Helden seinen Wunsch erfüllen. Notre Dieu, c'est un roi saint, merveilleux, sans défaut. Unser König, der ist perfekt, ohne Fehler. Il a dit, j'ai reçu tout pouvoir au ciel et sur la terre. Allez chez tous les peuples pour que les gens deviennent mes disciples. In Matthäus 28 steht, dass er alle Macht hat bekommen im Himmel und auf Erden und dass wir alle Nationen zu Jünger machen. Ça, c'est le désir du roi. Das ist Gottes Wunsch, im König sein Wunsch. Et nous sommes tous des disciples de Jésus. Und wir sind alle Gottes Jünger. Combien d'entre nous allons agir? Und wie viele von uns werden aktiv? Combien d'entre nous, on va aller au terrain de l'ennemi pour apporter une offrande à Dieu? Wie viele von uns werden in Feindes Territorium gehen und dort kämpfen? Je suis allé en Inde pour apporter de l'eau au roi. Ich bin auf Indien gegangen, um dem König Wasser zu bringen. Et le premier combat, c'était la langue. Und der erste Kampf war, die Sprache zu lernen. Ça, c'était les abécédaires indiens en hindi. Und das ist das Alphabet auf Hindi. Il y a 4 D, 4 T, et c'est assez compliqué. Es hat 4 D und 4 Ts, das ist ziemlich schwierig. Je sais qu'il y a ici des personnes qui connaissent bien l'Inde Ich weiss, dass es unter euch Leute hat, die gut Indien kennen et qui ont passé pour les mêmes défis. und die genau die gleichen Herausforderungen hatten. Ça, c'est les versets de Jean 3,16. Das ist Johannes 3,16 Et c'est assez intéressant. und das ist ziemlich interessant und auch schwierig. Il faut se battre pour ça. Da muss man wirklich kämpfen. Mais ça va la peine, Aber es ist es wirklich wert. parce que les rois ont un désir. Es lohnt sich, weil der König hat diesen Wunsch. Je veux essayer de le lire pour vous impressionner. Ich versuche es zu lesen, um euch zu beeindrucken. Kiunki Parmeshwar ne, Parmeshwar c'est le nom de Dieu, Das ist der Name von Gott. que nous les chrétiens utilisons. Das ist wirklich für die Christen, die das Wort als Gott Kiunki Parmeshwar ne, Jagat se, Kiunki Parmeshwar ne, Jagat se, Prem Raka, Takiyo Ushne, désolé.
Ça c'est, voilà, des fois on oublie. Hein. Maintenant c'est les Français qui arrivent. Manchmal vergisst man es und ja, Französisch ist halt stärker. Mais ça va la peine. Aber es rendiert wirklich. Et quand je suis arrivé à Delhi, j'ai commencé à travailler avec un groupe des enfants qui se droguaient toute la journée. Dann habe ich angefangen in Indien mit einer Gruppe Kinder zu arbeiten, die Drogen genommen haben. Ils partaient tôt le matin pour récupérer les bouteilles en plastique, l'aluminium. Sie sind morgen früh losgezogen, sie gehen Alu zusammensammeln und auch PET-Flaschen. Et après, avec cet argent, ils revenaient, vendaient ça, et avec cet argent, achetaient un petit peu de nourriture et de la drogue. Und mit dem Geld, das sie verdient haben, haben sie dann ein bisschen zu essen gekauft, aber auch Drogen. Grâce à mon couleur de peau, je pouvais aller là-bas et parler de Jésus. Dank meiner Hautfarbe konnte ich dorthin gehen und von Jesus erzählen. Derrière l'image, j'avais la leçon en hindi collée, et comme ça, je pouvais lire et parler de Dieu. Und hinter dem Bild ist eigentlich Geschichte gestanden auf Hindi, damit ich es lesen konnte. C'était merveilleux. Es war wirklich wunderbar. Et ces jeunes n'ont aucun espoir. Und die haben keine Hoffnung leider. Même leurs familles les ont rejetés. Sogar ihre Familie haben es verlassen. Et moi, j'ai déjà parlé avec Anoka. Je parlais déjà d'Anoka, ses ministères. Und ich habe schon der Anouk, meiner Frau, von der Arbeit erzählt. Et on travaillait avec des enfants de 3 à 12 ans Und wir haben mit Kindern zusammengearbeitet, von 3 bis 12. pour essayer de vraiment... et on enseignait mathématiques, hindi, anglais et la parole de Dieu. Wir haben Mathematik, Hindi, aber auch Gottes Wort können unterrichten. Et celui-là, c'est ma fille. La deuxième s'appelle Ketsia. Und die zweite ist meine Tochter, Ketsia. Les Indiens aiment les thés, les chais très très brûlants. Die Inder haben sehr gerne heißen Chai. Je ne peux pas même le boire. Es ist so heiß, dass ich es nicht trinken kann. Mais mes filles, tu es vraiment à l'aise là-bas. Aber meine Tochter hat es super gemacht, ohne Probleme trinken. Ma troisième fille est née en Inde. Meine dritte Tochter ist in Indien geboren. Et donc, on a vraiment toujours avec nous un désir, un souvenir de l'Inde très fort. Und darum haben wir auch eine besondere Erinnerung an Indien. Les rois ont un désir, Der König hat einen Wunsch. un verre d'eau. Ein Glas Wasser. La petite action, même si pour le monde c'est petit, même si ce n'est pas pratique, même si beaucoup de personnes pensent que ça ne va pas la peine, Auch wenn es etwas Kleines ist und etwas, wo man das Gefühl hat, es tut nicht rendieren. ça peut être transformé dans une offrande pour Dieu. Aber trotzdem kann es sich verändern zu einem Opfer an Gott. J'avais dit, on a démarré une église Ich habe gesagt, wir haben dort eine Kirche gegründet, avec l'aide d'une église locale. dank einer lokalen Kirche. Et quand nous sommes partis, c'est cette église qui a repris les 3 ministères. Und als wir zurück sind nach Europa, hat die Kirche das übernommen und hat sie weiter begleitet. Es-tu prêt à satisfaire les désirs du roi? Bist du bereit, den Wunsch vom König zu hören oder Gehör zu geben? Est-ce que tu es prêt pour donner ta vie, pour aller chercher de l'eau? Bist du bereit, dein Leben herzugeben, für Wasser zu holen? Danke, Miguel, für die bewegende Lebensgeschichte und auch die eindrückliche Predigt. Der Gedanke, den ich mitgenommen habe, was mich angesprochen hat, ist, wenn Gott ein König ist, und das ist er, dann ist auch der kleinste Wunsch nicht egal. Wir dürfen jetzt ein Lied hören auf Farsi und haben die Gelegenheit, diese Frage im Hintergrund zu bewegen, die ein bisschen zu meditieren, ja, zu überlegen, wie ist mein Leben vor dem König? Wie gehe ich auf dem König seine Wünsche ein? Wie sieht das bei mir aus? Und
darf Gott den Platz von einem König einnehmen in meinem Leben. Hören jetzt das Lied. Amen. Es gibt noch ganz viele unerreichte Volksgruppen. Menschen, die nie die Gelegenheit haben, einen Christ in ihrem Leben kennenzulernen. Es sei denn, jemand geht und besucht sie. Kinder, Frauen, Männer, die doch von Jesus hören müssen. Ihr seht hier eine Folie, das sind nicht Landmassen, sondern das sind Volksmassen. Je grösser ein Kontinent ist, desto mehr Leute leben dort. Und ihr seht so ein bisschen die Regionen, wo es auch Leute gibt, die keinen Christ kennen. Das ist dort Nordafrika, das ist der Nahe Osten, auch der Balkan, auch der ist dunkel, und dann der indische Subkontinent, wo unser Referent war. Und wir möchten jetzt das im Gebet vor Gott bewegen. Ich bitte Simon und Markus doch führen.
Und wir wollen einfach für die Regionen, für die Volksgruppen beten. Also für die in Asien, die darauf warten, dass jemand zu ihnen geht. Und auch für die Leute in Afrika. Und tun wir doch gemeinsam für die einstehen und im Gebet darum ringen, dass Gott Leute schickt, dass Gott Eindrücke schenkt, dass Gott uns zeigt, wo unser Platz kann sein in diesem Weltmissionsprojekt. Ja, Vater, wir danken dir. Ja, bist du der Gott von allen Völkern. Danke, Herr. Dürfen wir beten für Menschen, gerade jetzt auch in Nordafrika. Danke dir, Herr. Ja, bist du der Herzen verändern kann, der tiefgreifende, ja, ganz neue Veränderungen kann schenken. Wir bitten dich auch, dass du unsere Mitarbeiter segnest in Nordafrika und sie brauchst. Und ja, wir danken dir, Herr, für deine Gnade über all diese verschiedenen Völker, die in Nordafrika leben, Herr, und dass du dort dein Reich bauen willst. Amen. Ja, Herr, und du siehst all die vielen Menschen, die im Nahen Osten leben, die auf der arabischen Halbinsel wohnen und die noch nichts von dir gehört haben oder vielleicht nur mal ein bisschen und so keine Berührungspunkte haben, um Jesus als ihren Retter irgendwie anzunehmen. Und ich möchte dich bitten, dass du Leute parat machst und schickst, die dich schon kennen, die das Evangelium, das Licht bringen in all die Regionen zu diesen Menschen und dass noch mehr Männer, Frauen, Kinder dürfen dich kennenlernen, dürfen erkennen, wie liebevoll, wie vergebend und wie gnädig du bist. Und wir bitten dich auch für, ich hoffe, ich sage es richtig, Sheiks auf dem indischen Subkontinent, dass auch sie dürfen erfahren, wer du bist. Dass du Leute parat machst, die sich dieser Aufgabe annehmen, die mit ihrem Herz und vor allem einfach mit dir, mit deinem Licht gehen und es reinbringen. Amen. Ja, und weil es immer noch so viele Orte gibt, wo Leute keine Möglichkeit haben, von Jesus zu hören, schickt der König Leute, so wie wir gehört haben von Miguel, der Referent, so erstaunlich, ein Mexikaner, der kein Indisch kann auf Indien und jetzt in Frankreich tätig. Und so ruft Gott weiter Leute und ist dran. Und das ist die Welle, die Gott eben auslösen tut, weltweit, dass er Leute von überall nach überall her schicken. Und ich freue mich jetzt sehr, dass wir 3 Mitarbeiterinnen auf die Bühne bitten können. Kommen doch gerade führen. Und zwar sind das Mitarbeiter, die ein bisschen erzählen von ihrem Erleben, wie sie die Welle auch erlebt haben. Wir werden nach dem kommt noch ein bisschen vorne vielleicht. Wir werden nach dem Livestream, also wenn wir offline sind, werden wir eine Talkrunde haben. Das ist also etwas, was exklusiv ist für alle hier, die anwesend sind. Und dann werden wir sehen, ein bisschen ausführlicher hören in der Talkrunde. Aber keine Angst für alle die im Livestream dabei sind. Wenn ihr nach dem Livestream auf die Webseite geht, wo ihr jetzt schon drauf seid eigentlich, dann werdet ihr kurze Videos sehen von ihnen, wo sie ihre Punkte auch ein bisschen vorstellen werden. Aber jetzt zu euch. Das ist der Hans-Rudi Bohl, ihn kennt man gut, langjähriger Afrika-Spezialist, dann aber auch die Leitung von Weg Schweiz gehabt und jetzt in der Regionalleitung in Afrika tätig. Hans-Rudi, ganz kurz, kannst du mir auf den Punkt bringen, was du so wirst sagen im Talk? Und wenn wir die nächste Folie noch haben. Die Verstärkung aus Afrika kommt. Und ich möchte vor allem ein bisschen teilen mit euch, wie die afrikanischen Christen und Kirchen voll drauf und dran sind, eben den Missionsruf, den Missionsauftrag jetzt wahrzunehmen. Und sie wollen sich weltweit kulturüberschreitend engagieren. Total ermutigend. Danke. Dann haben wir den Michael Baltensberger, ihn kennt man auch. Er ist auch mit der Familie nach Zentralasien gegangen, ist nachher in die Leitung von Weg Schweiz gekommen und hat wirklich auch ein Herz für die Missionsbewegung in
Osteuropa. Auch du ganz kurz auf den Punkt, was du so wirst uns sagen im Talk. Ja, Osteuropa fällt oder ein Ort, wo Menschen ausgesendet werden, sehr wahrscheinlich beides. Und einfach, es ist eine grosse, zum Teil sehr grosse und auch eine reife Kirche, die bereit ist für Weltmission. Sie haben bis vor 30 Jahren zum Teil enorme Verfolgung erlebt, daraus sehr, sehr reife Christen rausgekommen und auch die sind drauf und dran oder sind schon in der Weltmission und es ist total spannend zu sehen, wie reif und ergänzend sie können sein, auch gerade zu uns. Ich will vor allem darüber reden, wie wir begeistert sind von diesen Christen in Zentral- und Osteuropa und ich wirklich fest den Eindruck habe, sie sind eine Ergänzung. Super. Dann haben wir noch Silvana bei uns. Sie arbeitet im Wegzentrum mit und hat mit ihrer Familie Einsatz gemacht, Kurzzeiteinsatz mit 3 Kindern, schulpflichtigen Kindern. Und sie ist jetzt tätig im Wegzentrum, um genau so Leuten zu helfen, die sich überlegen, wäre so ein Einsatz auch etwas für mich? Hier in der Schweiz, jetzt haben wir gehört, in Afrika, in Zentralasien, Osteuropa. Silvana, was wird dein Punkt sein, so ein bisschen im Talk? Ja, mir geht es vor allem darum, Leute zu ermutigen, aus dieser Komfortzone raus. Eben, wir sind nicht immer nur dort, wo es gemütlich ist, sondern eben dort, wo Gott uns haben will. Und mein Herz schlägt wirklich auch dafür, herauszufinden, wo will mich Gott dann haben und wie komme ich dorthin, was gibt es für Wege, den Leuten auch aufzeigen, dass es ganz viele Unterstützungsmöglichkeiten auch gibt von uns hier in der Schweiz, um den Rücken zu stärken, um den mutigen Schritt auch gehen für junge Leute, für ältere Leute auch, aber auch für Familien mit Kind. Dass es möglich ist und dass jeder einen Ruf hat, um sich irgendwo einzusetzen für das Reich von Gott. Super, vielen Dank. Ich freue mich sehr auf die Talkrunde. Ihr dürft aber gerne doch schon mal einen Applaus und alle, die im Livestream dabei sind, wenn es fertig ist, geht auf die Webseite, schaut nach die Beiträge an von ihnen, wo ihr auch sehr spannende Sachen sehen könnt, hören könnt. Wir kommen jetzt schon fast zum Schluss vom Livestream und möchten gerne noch ein paar Informationen weitergeben. Ja, genau. Ich möchte hinweisen auf unsere Missionszeitschrift weltweit. Die kommt alle 2 Monate raus. Und die kann man bei uns abonnieren. info@weg-international.ch. Dann ist auch gerade noch eine neue Broschüre rausgekommen, ganz frisch. Das sind unsere Mitarbeiter. Ganz super für als Gebetsmaterial. Gleichzeitig geben wir auch jeden Monat den Gebetsnachrichtenbrief raus. Auch den möchte ich empfehlen, den kann man bestellen. Auch hier hinter beim Büchertisch. Und nicht zu vergessen, es gibt einen elektronischen Newsletter. Der kommt etwa einmal im Quartal raus. Und dort ist man immer wieder ein bisschen à jour, was läuft bei uns, was sind die nächsten Anlässe. Und es hat dort auch Lebensberichte drin und Hinweise über das, was uns bewegt. Ja, und dann möchten wir hinweisen auf... Du musst noch Bücher, ja? Genau, noch auf ein Buch, das auch ganz neu rausgekommen ist. Es beschreibt Gemeindegründungsarbeit im Nahen Osten. Also wie Gott dort das Wachstum von einer Gemeinde geschenkt hat. Und da gibt es eine deutsche Ausgabe, Am Tor des Lichts. Und wer es gerne auf Englisch hat, The Story Continues. Es kostet 20 Franken. 15 Franken geht zurück in Nahen Osten, in die Gemeindegründungsarbeit. Und gleichzeitig möchte ich noch auf ein Kinderbuch hinweisen, wenn ihr etwas sucht für Kinder. Das sind spannende Abenteuergeschichten von Ostafrika, der Umgang mit Skorpionen und so weiter. Tiger und Löwen, nein, Tiger gibt es nicht, aber das kann ich auch warm empfehlen. Genau, und jetzt bin ich dran mit eben Einsatzmöglichkeiten oder Events. Mission and Me ist ein Anlass, der am 23. Oktober wird stattfinden, online. Alle Informationen wie immer auf der Webseite. Oder dann, einen Monat später, 20. November, haben wir ein Gebetsevent mit der OMF zusammen, wo in Sulge wird sein, wo wir speziell für Japan werden beten. Herzlich eingeladen, wir glauben, dass es das Gebet ist, das wirklich Veränderung bringt.
Und dann gibt es die Leute, die vielleicht sagen, was kann ich machen hier in der Schweiz? Wenn man in der Schweiz bleibt, wir haben immer wieder offene Stellen. Gegenwärtig suchen wir sehr stark jemanden, der sich im IT einsetzen kann, unser ganzer IT-Support. 40% im Gästebetrieb, Hauswirtschaft suchen wir eine Person und dann auch Layout, Grafikdesign. Auch dort sind alle Informationen auf der Webseite. Geht her, wir würden uns freuen, von jemandem zu hören. Ja, und dann auch die nächste Folie, auch das ist uns ein Anliegen und wir danken ganz herzlich, ja zu geben. Es gibt die Möglichkeit auch wieder online, es gibt die Möglichkeit bei den Ausgängen hier, um etwas zu geben und wir werden beim nächsten Instrumentallied dann auch noch etwas durch die Reihe geben für die so möchten beitragen. Vielen herzlichen Dank und vergelt uns Gott wirklich. Danke vielmals. Und jetzt sind wir schon fast am Ende vom Livestream angelangt und wir würden euch gerne noch einen Segen zusprechen. Ein Segen aus dem Neuen Testament, wo der Paulus der Gemeinde in Korinth weitergegeben hat. Es ist der letzte Vers vom 2. Korinther. Gnade von unserem Herr Jesus Christus und Gottes Liebe und Gemeinschaft vom Heiligen Geist sei mit euch allen, jetzt und in alle Zukunft. Amen. Ja, und so verabschieden wir uns vom Livestream, sagen allen Tschüss und noch ganz einen schönen Tag. Ciao zusammen. Und die Band nimmt uns mit in ein Musikstück.